Zauberhafte Geschichten zur guten Nacht. Der neue Hofhund. Träge sieht Bodo aus seiner Hundehütte. Du liebe Güte, was rumpelt denn da für ein Transportwagen auf den Hof? Und das am frühen Morgen. Eigentlich müsste Bodo jetzt laut bellen, um Bauer Welte zu wecken. Aber Bodo hat keine Lust. Wuff, wau, wau, hört er da plötzlich einen anderen Hund. Na sowas? Was will der Fremdling hier auf dem Hof? Bodo blinzelt. In diesem Moment saust ein junger Mischlingshund direkt vor seine Hundehütte. Hallihallo, ich bin Buddy, komm spiel mit mir. Bodo hebt kurz den Kopf. Keine Lust, brummt er. Bin viel zu müde. Na, Bodo, schläfst du schon wieder? Brummt Bauer Welte. Unbemerkt ist der an Bodos Hütte aufgetaucht. Leider musst du deinen Platz räumen, Bodo. Ich brauche einen Hofhund, der wirklich aufpasst. Mach bitte Platz für Buddy. Du schläfst ab heute im Stall. Bodo traut seinen Ohren nicht. Aber er ist doch schon so lange auf dem Hof und passt auf. Eigentlich schon immer. Und jetzt soll er ersetzt werden? Bauer Welte versucht, Bodo aus der Hundehütte zu locken, zu ziehen, ihm zu drohen. Doch Bodo rührt sich nicht. Stattdessen zwängt sich Buddy einfach zu ihm. Ich bin auch nicht dafür, dass du gehst, meint er freundlich. Du kannst mir bestimmt viel zeigen und ab und zu mit mir spielen. Dafür werde ich für dich Wache schieben. Was meinst du? Bodo bellt zustimmend. Diese Arbeitsteilung gefällt ihm. Buddy scheint ein richtig netter Kerl zu sein. Bauer Welte lacht. Jetzt habe ich also zwei Wachhunde. Kopfschütteln geht er zurück ins Haus. Bodo und Buddy flitzen über die Äcker. Jagen Schmetterlinge und dicke Hummeln. Und auf einmal fühlt sich auch Bodo wieder richtig jung.